Der Teufel hergerast. Seine Frau ist vor Angst beinahe gestorben. Sie müssen wohl zurückgeritten sein. Der sucht das Unglück. Er hat kein gutes Blut. Was für Blut soll er haben? Das seiner ganzen Familie. Er stammt von seinem Urgroßvater, der mit Morden begann und in diesem elenden Gezücht sich verewigt. Messerstecher, Leute mit tückischem Lächeln. Lass ihn. Es schmerzt mich bis ins Mark. An ihrer Stirne seh ich nur die Hand, mit der sie mordeten, was mein war. Was ist mir zu haben? Glaubst du, ich sei wahnsinnig? Lieblingswunsch, die Enkel. Ich wünsche ihnen viele. Die Äcker brauchen ungedungene Arme. Mein Sohn wird sie stark umarmen. Mein Sohn ist aus gutem Samen. Sein Vater hätte mit mir viele Kinder haben können. Ich wünschte, das wäre Angelegenheit eines Tages. Und sie hätten sofort zwei oder drei Männer. Aber es ist nicht so. Es dauert lange, darum ist es so grauenvoll, das Blut eines Sohnes über den Boden vergossen zu sehen. Eine Quelle, die eine Minute fließt und uns Jahre gekostet hat. Als ich meinen Sohn fand, lag er mitten auf der Straße, ich nützte meine Sohn ist stark. Ich werde warten.
Stell die Tabletts mit Korn zurecht. Ich habe sie bereits aufgestellt. Möge alles zum Guten ausschlagen. Danke. Gibt es ein großes Fest? Kein großes. Die Leute können sich nicht lang aufhalten. Das sind sie. Noch nie habe ich so viele Gäste auf einer Hochzeit gesehen. Nein, noch nie. Es war prächtig. Ganze Familien sind gekommen. Leute, die sonst nicht vor die Tür gehen. Dein Vater säte viel und du erntest jetzt. Es waren Verwandte da, die ich nicht kannte. Die von der Küste. Sie erschlagen vor dem Pferd. Schlafen werdet, habe ich euch für Mitternacht Schinken und ein paar Becher alten Weines bereitgestellt. Unten im Wandschrank, falls ihr es braucht. Mitternachts esse ich nicht. Wenn nicht du, dann die Braut. Vater hätte dich sanfter umarmt. Allerdings. Weil er alt ist. Lass los. Warum? Wegen der Leute. Sie können uns sehen. Was tut das? Es ist doch schon geheiligt. Gewiss, aber lass mich. Nachher. Was fehlt dir?
Du bist ja ganz verstört. Mir fehlt nichts. Bleib hier. Ich möchte nicht unterbrechen. Na bitte, sprich nur. Ist mein Mann hier gewesen? Nein. Ich finde ihn nicht. Und das Pferd ist auch nicht im Stall. Er will das wohl ein wenig galoppieren lassen. Seid ihr nicht auf die vielen Ehrungen stolz? Ich wünschte, es wäre alles zu Ende. Die Braut fühlt sich angegriffen. Was ist dir, Kindchen? Mir ist, wie wenn ich einen Schlag in die Schläfe erhalten hätte. Eine Braut hier vom Bergland muss stark sein. Du bist der Einzige, der sie heilen kann, denn sie ist dein. Wir wollen ein wenig tanzen. Nein, ich möchte mich einen Augenblick hinlegen. Ich werde die Gesellschaft leiten. Niemals! Während all diese Leute da sind, was würden sie dazu sagen? Lass mich Atem schöpfen. Wie du willst, aber sei diese Nacht nicht so. In der Nacht wird mir wohler sein. Das hoffe ich sehr. Mein Sohn! Wo warst du? Mitten in diesem Lärm. Bist du glücklich? Ja. Und deine Frau? Gut aus. Ein böser Tag für die Beute. Ein böser Tag? Der einzige Gute. Für mich war er wie eine Erbschaft. Er ist das Umflügen des Feldes. Das Pflanzen neuer Bäume. Gehst du schon? Ja. Ich muss in meinem Hause sein. Allein? Nicht allein. Mein Kopf ist voll von Dingen, von Menschen und von Kämpfen. Aber Kämpfe, die keine Kämpfe mehr sind. Solange wir leben, kämpfen wir. Ich werde dir immer gehorchen. Wo ist meine Tochter? Drinnen. Das Brautpaar soll kommen. Wir wollen den Bänderreigen tanzen. Du sollst ihn führen. Da ist sie nicht. Nicht? Sie wird auf der Dachterrasse sein. Ich werde nachsehen. Sie fangen schon an. Sie ist nicht da. Nicht? Wo kann sie sein? Wo ist unser Kindchen? Das wissen wir nicht. Ist sie nicht beim Tanz? Nein, beim Tanz ist sie nicht. Es sind viele Leute da. Seht nach. Ich habe schon mal gesehen. Wo ist sie? Nichts, nirgends. Was heißt das? Wo ist deine Tochter? Sie sind geflohen.
wird sie finden. Psst. Was gibt es? Es ist, wie wenn sie auf allen Wegen zugleich kämen. Wird man sie sehen? Sie sollten von ihnen ablassen. Die Welt ist groß, alle können in ihr leben. Aber man wird sie töten. Man soll der Neigung folgen. Sie taten recht zu fliehen. Sie täuschen einander, aber das Blut siegt. Das Blut? Man muss dem Weg des Blutes folgen. Blut? Aber Blut, das ins Licht sieht, trinkt die Erde. Blut. Besser verblutet und tot, als lebendigen Blutes verfault. Still! Hörst du etwas? Ich höre die Grillen, die Frösche und das Lauern der Nacht. Aber das Pferd hört man nicht. Nein. Ihr Leib war für ihn und sein Leib für sie. Man sucht sie und wird sie umbringen. Aber die Ströme ihres Blutes werden schon zusammengeflossen sein. Und sie werden sein wie leere Krüge, wie trockene Flussbecken. Es ist sehr wolkig. Vielleicht scheint heute der Mond nicht. Der Bräutigam wird sie mit oder ohne Mond finden. Ich sah ihn abreiten wie ein rasender Stern, aschgraues Gesicht. Er verkörpert das Schicksal seiner Familie. Seiner Familie, die an der Straßenmitte Erschlagenen. Eben das. Glaubst du, sie werden durchbrechen? Schwerlich. Es gibt Messer und Büchsen auf 10 Meilen in der Runde. Er reitet ein gutes Pferd. Aber mit einer Frau. Wir sind da. Ein Baum mit 40 Ästen. Wir werden ihn bald gefällt haben. Der Mond, wir wollen uns beeilen. Ach, leuchtender Mond, Mond der großen Blätter. Erfüll mit Jasminen das Blut. Ach, einsamer Mond, Mond der grünen Blätter. Silber im Antlitz der Braut. Ach, grausamer, trauriger Mond. Mit Blut meine Wangen in dieser Nacht.
ich noch hüten und die Bünsen, die an den breiten Fuß des Windes sich schmiegen. Kein Schatten soll sein, keine Zuflucht, entkommen sollen sie nicht. In einen Menschenbrust brech ich ein und verhülle mich tief in der Wärme. Ich öffne ein glühendes Herz, das durch die Berge meines Leids sich erfließt. Lass mich hinein, ach, lass mich! Ich will keine schützenden Schatten. Überall leuchte mein Strahl und über die dunklen Stämme krieche mein heller Schall, damit meine Wangen mit Blut in dieser Nacht sich noch hüten und die Binsen, die an den breiten Fuß des Windes sich schmiegen, werde sich verbergen. Heraus, nein, sie kommen mir nicht mit Diamantenen wieder brennen, will ich das Pferd überschütten. Hinauf. Du wirst sie nicht finden. Ich werde sie finden. Ich glaube, sie haben eine andere Schneise durchritten. Nein, eben habe ich noch den Galopp gehört. Vielleicht war es ein anderes Pferd. Höre, es gibt nur ein Pferd auf dieser Welt. Dieses. Verstehst du? Wenn du mir folgst, so folge mir schweigend. Ich möchte... Schweig! Hier finde ich sie. Hier. Siehst du diesen Arm? Das ist nicht mein Arm, das ist der Arm meines Bruders und meines Vaters und aller unserer Toten.
Und er hat solche Kraft, dass er diesen Baum mit der Wurzel ausreißen kann, wenn er will. Komm schnell. Hast du gehört? Geh dorthin, schau nach. Das ist eine Jagd. Eine Jagd, die höchste, die man machen kann. Was willst du? Mich friert. Wohin gehst du? Dorthin, weit weg. Woher kommst du? Hast du einen Mann und eine Frau auf einem Pferd vorbeireiten sehen? Warte! Ein stattlicher Bursche, aber viel schöner, wenn er entschlafen wäre. Sprich, antworte. Hast du sie gesehen? Wandernder Tod, Tod der großen Blätter. Das geschlossene Springborn des Bluts. Ach, einsamer Tod, Tod der trockenen Blätter. Bedeck nicht die Hochzeit mit Blüten. Ach, grausamer Tod, trauriger Tod, das grüne Zweige der Liebe. Thank you.
vergessen und baute eine Steinmauer zwischen die Häuser. So war es, erinnerst du dich? Und wenn ich von weitem dich sah, dann warf ich mir Sand in die Augen. Doch brachte mein Pferd, wenn ich ausritt, eilig zum Tor deines Hauses. Mit silbernen Nadeln verfüllte mein Blut, und es träumte mir blühen von deiner Leibung der Welt. Nicht mein ist die Schuld, sie ist die Schuld an der lustischer Ehre, des Geruchs deiner Brüste und Zöpfe. Wohin diese Meute, die uns jetzt jagt, niemals folgt. Wo ich dich anschauen kann. Ich verließe dich auch, deck dich so wie ein Deck. Doch geh auch nicht, wohin du gehst. Auch du versuch einen Schritt. Sie kommen! Schweig still, sonst hören sie uns. Geh voran.
Geh mir. Geh! Vereint. Vereint. Und wenn sie uns trennen, so trennen sie Tod mich von dir. So
von Bedeutung. Fauche sich deine Schleier, eine Ochsenkreuz streuert die Stelle im Bett, wo sein Kopf ein Stückchen Brot, Mädchen, ein Stückchen Brot, Mädchen. Geh weg! Warum? Weil du säufst. Geh weg, Kind! Ich könnte deine Augen verlangen. Eine Wolke von Vögeln folgt mir. Willst du einen? Ich will fortgehen! Nimm sie nicht übel. Kennst du den Weg durch das Flussbett? Von da kam ich. Darf ich dich etwas fragen? Ich sehe sie schon. Sie kommen bald hierher. Zwei Katarakte im Geröll verronnen. Zwei Männer unterm Huf des Palmen still. Ja, gestorben! Alter, schweig! Die Augen sind zu früh gebrochene Blüten. Die Zähne sind zwei Handvoll harscher Schnee. Sie fielen beide, doch die Braut kehrt heim. Kleider und Haar vom roten Blute rot. Sie wiegen stumm sich unter ihren Tüchern auf breiten, starken Schultern großer Burschen. Schmutziger Sand bedeckte das lautere Gold. Schmutziger Sand auf lautestem Gold. Ich nicht!
Nimm die Hand vom Gesicht. Wir müssen schreckliche Tage überstehen. Ich will niemand sehen. Die Erde und ich, mein Schmerz und ich und diese vier Wände. Mitleid mit dir selbst. Ich muss gefasst sein. Sie sollen mich nicht so armselig sehen. So armselig. Eine Frau, die keinen Sohn hat, nichts, was ihre Lippen berühren könnten. Erkennst du sie nicht? Darum frage ich, wer das ist, denn ich darf sie nicht erkennen, um ihr nicht die Zähne in den Hals zu schlagen. Siehst du sie? Sie ist hier. Sie weint. Und ich reiß ihr nicht die Augen aus. Ich begreif mich nicht. Sollte sie meinen Sohn nicht geliebt haben? Und ihre Ehre? Wo ist ihre Ehre? Um Gottes Willen, lass sie. Ich bin gekommen, dass sie mich umbringe und zu ihnen trage. Nicht mit den Händen, mit einem Schürhaken, mit einer Sichel, mit aller Kraft, bis sie an meinen Knochen zerbricht. Lass sie. Denn sie soll wissen, dass ich rein bin, dass ich unsinnig bin, aber was will ich verschleiern, ohne dass ein Arm sich jemals ihm bedeutet mir das? Weil ich ihn folgte, weil ich dem anderen folgte. Auch du wirst ihm gefolgt. Ich war ein Weib, das in Blut verbrannte, Ihnen und Rosen von ätzender Wunde. Und dein Sohn war ein wenig Wasser, von dem ich sühne. Ich habe ihn nicht.
hat sie denn? Ein schwaches, zartes, schlafloses Weib, das seine Brautkrone wegwirft, um ein Stück von einem Bett, das eine andere Frau angewärmt hat. Schweige! Schweige! Räche dich an ihr. Hier bin ich. Sieh meinen weichen Hals. Er macht dir weniger Arbeit, als eine Dahlie deines Gartens zu schneiden. Aber das nicht. Keusch bin ich. Keusch wie ein eben geborenes Kind. Und stark, um es dir zu beweisen. Fache die Kohlen an. Die Hände ins Feuer. Du für deinen Sohn, ich für meinen Leib. Du wirst sie zuerst zurückziehen. Was kümmert mich deine Keuschheit? Was dein Tod? Was überhaupt?
Gott.